Hättest du deine Mutter gekannt? Sie war eine wunderschöne Frau. Stark und gütig und ihr Herz war rein. Rein wie der erste Schnee. Du bist wie sie. Der Tag wird kommen, an dem dich die Königin um all das beneiden wird. Sie fürchte nicht das Mädchen, sondern die Frau, die du einmal sein wirst. Die einzig wahre Königin. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr wart stets die Schönste hier. Doch Schneewittchen wird jeden Tag schöner als ihr. Schaff sie in den Wald. Das ist fast nur ein Kind. Ich bin Kiel. Schneewittchen. Schneewittchen. Verschwinde. Sonst machen wir kurz einen Brot fest mit dir. Träum ich. Ungeheuer sieht nur der, der die Natur nicht versteht. Die Zwerge. Brillante Idee, Schwester Hans. Ihr seid alle Wahrungmeister. Jeder Einzelne. Hütet euch vor der Königin. Sie ist eine falsche Schlange. Was ist mit der Vereinbarung? Schweiß! Lümmschloff! Ich bin die Königin. Ich brauche etwas Neues. Du könntest dich auf mich verlassen. Ich würde dich finden. Schluss mit Weglaufen. Diesmal musst du probieren. Danke, aber ich will mir lieber einen... Wasser! What? Aha! Nein! kiss! her moto